Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute ist ja eine Runde Shakes and Fidget. Wir befinden uns, ja, auf EU1 mal wieder. Es ist ja gar nicht mal so lange her. Ich hätte gedacht, es dauert länger, bis wir unseren passenden Gegner finden, denn ich hatte ja hier noch eine kleine Mini-Challenge vor, wo ich so ein bisschen testen wollte mit dem Dämonenjäger. Ey, wie oft können wir es schaffen, dass wir uns am Stück wiederbeleben? Und dazu brauchten wir natürlich einen Gegner, der natürlich machbar ist, aber trotzdem fast unmöglich ist. Also der relativ schwer ist, der wahrscheinlich sehr viele Pilze in Anspruch nimmt. Und ich sag mal so, bevor ich auf dem Server hier das Sponsoring liegen lasse, benutze ich das lieber noch für ein Projekt, dass es ein bisschen anschaulicher wird. Und ja, ansonsten, ich bin ja weitestgehend hier auf dem Server inaktiv. Ich mache hier nichts mehr. Hatte die erste Zeit den Server mal begleitet und ein bisschen den Dämonenjäger mal gespielt und so weiter und so fort. Und jetzt, ja, hatte ich dann mich für einen Gegner entschieden, wo die Bedingungen sehr, sehr gut sind. Und ich werde ab diesem Zeitpunkt hier nicht weiter irgendwas verskillen, irgendwie ja, Gold verskillen oder eine neue Waffe blättern, neue Edelsteine, nichts. Weil ich möchte, dass die Prozentchance genauso bleibt. Und zwar gehen wir hier einmal in die Lichtwelt und ich finde eigentlich ist es ein ganz cooler Gegner für dieses Projekt. Und zwar wird es der Drachenhort-Gegner sein, und zwar der goldene Drache mit feurig heißem Blick. Das wird unser Endgegner werden. Ja, handelt sich wahrscheinlich um das letzte Exemplar. Wir wollen es hoffen. Denn wenn wir mal in SF-Tools gehen und uns die Chancen berechnen, dann sehen wir hier, dass der Gegner eine Chance von 0,01% hat. Also für dieses Projekt geht es nicht besser. Es ist wirklich fast unmöglich, eine 0,01%ige Chance. Das ist wirklich extrem unwahrscheinlich, dass wir diesen Gegner legen. Aber es ist für mein Projekt, was ich vorhabe, eigentlich exakt genau die richtige Prozentchance. Besser hätte es nicht laufen können. Und deswegen möchte ich mich mit meinem Charakter auch wirklich nicht von der Stelle bewegen. Ich möchte hier so bleiben und nichts weiter hier irgendwo abholen. Auch Kalender und sowas. Fuck. Okay, da kam der Stein gerade hier, aber den verkaufen wir, aber ich kaufe mir davon nichts. So, ne? Diese 0,01%ige Chance besteht nur, wenn ich Tränke drin hatte. Ich hatte vorher keine, weil die abgelaufen sind. Und da war der Gegner nicht machbar. Da war der, könnt ihr euch vorstellen, bei 0,00 not possible so. Dann hatte ich mir mal die Tränke spaßenshalber reingelegt und siehe da, danach ist dann der Gegner machbar. Und ich würde sagen, wir werden jetzt mal einfach reingehen und versuchen, den feurig heißen Drachen hier wirklich mal einzuheizen. Tja. Jetzt gedacht, das Wortspiel. Ne? Ja, wie werde ich vorgehen? Was habe ich vor? Ich werde bei dieser Challenge natürlich nicht... Oh, das war aber ein krasser Try gewesen für so eine Prozentchancen. Ich werde bei diesem Projekt nicht jedes Mal auf diesen Account switchen und hier die Dungeon Tries machen. Ich werde die immer mal wieder machen und ich werde die auch off-cam machen, privat für mich so, weil irgendwann wird das ja, denke ich mal, auch langweilig zum Zuschauen. Oder ist das was für euch, wenn ich wirklich die ganze Zeit auf den Gegner hier einkloppe? Könnt ihr mir mal schreiben, falls ihr es sehen wollt, dann können wir es gerne machen so. Aber ich kann mir vorstellen, irgendwann werden die Dungeon Tries auch langweilig zum Zuschauen, oder? Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Was interessiert euch am meisten? Sind es die Dungeon Tries? Sind es Dungeons generell? Ist es einfach nur mein Gelaber? Ist es, weiß ich nicht, denn doch lieber mein Main? Ist es W50 Battle Mage? Schreibt es mir gerne mal rein, was ihr am liebsten sehen wollt. Das mal auch mal so am Rande vielleicht. Aber ich kann mir vorstellen, dieses dauerhafte Bildgewechsel hier ist vielleicht nicht ganz so ansehnlich. Ne? Deswegen werde ich, wenn ich Pilze wieder aufgeladen habe hier auf dem Server, dann, beziehungsweise wenn Pilze hier auf dem Server drauf sind, dann werde ich die halt für mich privat spielen,
Weil, wie gesagt, es ist ja auch irgendwann nicht mehr ansehnlich so. Ne? Das ist ja dann nur noch wirklich Gelabere die ganze Zeit im Hintergrund hier. Ne? Und die Dungeon Tries, die ihr halt seht. Und viel Abwechslung ist es halt eben nicht. Ne? Und wenn ich mal eines Tages soweit bin und diesen Gegner hier besiegen konnte, dann werde ich euch den Try natürlich zeigen. Und das möchte ich natürlich auch mit euch zelebrieren und den komplett anschauen und gucken, wie oft konnte ich mich wiederbeleben bei diesem Gegner. Das ist für mich wirklich eine Sache, das möchte ich herausfinden. Was ist so die maximale Anzahl, die wir uns hier wiederbeleben so. Falls ihr einen Dämonenjäger habt oder einen kennt, dann würde mich mal auch sehr gerne interessieren, was ist so das häufigste, was ihr bisher gesehen habt, wie häufig sich ein Dämonenjäger wiederbelebt hat. So, was ist so die größte Anzahl, die ihr bisher gesehen habt? Das würde mich auch mal sehr interessieren. Könnt ihr auch noch gerne dazu schreiben. Ich weiß es jetzt gar nicht. Ich glaube, bei mir ist es irgendwie, ich glaube, das höchste, was ich mal, also nicht ich hatte, aber was ich mal gesehen habe, war, glaube ich, so 8 Mal oder so. 8 Mal wiederbelebt irgendwie am Stück. Und das ist schon heftig. Das ist schon eine sehr geringe Chance auf jeden Fall. Und schlussendlich habe ich mich jetzt für den Gegner entschieden hier, weil ich musste natürlich auch gucken, dass die Klasse passt. Denn hier in der Lichtwelt, hier stehen wir auch momentan gerade sehr vielen Magiern gegenüber. Und das ist für meine Challenge natürlich kontraproduktiv. Da kann ich nichts mit anfangen. Weil die Magier haben natürlich die Fähigkeit, die können den Dämonenjäger quasi kontern, sodass der Dämonenjäger seine Fähigkeit verliert und der Dämonenjäger kann sich gegen den Magier halt eben nicht wiederbeleben. Das ist ein großer Nachteil und deswegen musste ich auch schauen, dass die Klasse stimmt und deswegen musste es auch ein Krieger sein oder halt eben ein Kundschafter. Andere Klassen kommen ja jetzt im Early Game hier so erstmal noch nicht dran. Beziehungsweise ich weiß gar nicht, ob neue Klassen in den neuen Dungeons sind, da habe ich jetzt gar nicht drauf geachtet, das weiß ich jetzt gar nicht großartig. Aber von den Standardklassen musste es halt ein Krieger oder ein Kundschafter sein, dem wir hier entgegnen. Damit wir halt eben dieses Projekt umsetzen können. Ne? Und das wird der einzige Anlass sein, warum ich noch ab und zu mal hier auf EU1 bin. Ne? Also aktiv spielen werde ich hier halt eben nicht mehr, aber eben halt zum Umsetzen dieser Challenge werde ich mich mal hier ab und zu mal blicken lassen. Ne? Ja, ich muss mal sagen, wirklich dieser Try relativ zum Anfang, ne? Der hat mich schon, weiß ich nicht, der hat mich schon wirklich aus den Socken gehauen, so ein bisschen hier, muss ich mal so sagen. Das war tatsächlich schon ziemlich lucky, wie das Ganze hier abgelaufen ist. Bei diesen niedrigen Prozentchancen, ne, erinnere ich mich zurück an das Gespräch, wo wir den guten Melendez hier auf dem Kanal hatten, der ja den 300er Krieger-Rekord bzw. 300er All-Time mit jeder Klasse Rekord gehalten hatte. Und was hatte er? Ich glaube, da war auch eine Chance von 0,0, was war das, 0,03 oder so? Oder war es auch 0,01? Ich glaube, es war 0,03. Ich bin mir jetzt nicht mehr ganz sicher. Ich weiß es nicht mehr ganz genau. Auf jeden Fall hatte er, glaube ich, wie viel waren das? 35.000 Pilze für den Dungeon-Gegner gebraucht, bevor er ihn halt legen konnte. Und das ist halt eben, deswegen sage ich halt, es kann ein bisschen dauern. So, deswegen fand ich diesen Try vorhin schon krass. Und das Coole ist ja bei Shakes and Fidget, das kann halt eben, binnen weniger Tries passieren. Du kannst halt vielleicht, keine Ahnung, Glück haben und in den ersten 500 oder 1000 Tries fällt der Gegner oder halt eben, er fällt in 50.000 Tries nicht. Ne? Das kannst du halt vorher nie genau wissen. Und das ist halt eben dieser Glücksfaktor, den halt eben manche Klassen haben, die halt eben sowas können wie ausweichen, wiederbeleben, blocken, ne? So eine Sachen halt, oder unendlich angreifen mit einem Berserker, das geht natürlich auch. So eine Klassen haben irgendwie immer so ein bisschen eine Chance zu gewinnen, auch wenn es halt wirklich nur eine sehr geringe ist, ne? Wenn wir jetzt halt gegen einen Magier kämpfen würden mit einer 0,00 Chance, dann ist es 0,00. Ne? Ich weiß aber nicht, wenn du jetzt als Berserker irgendwo eine Klasse hast, die 0,00 hat, ne?
ist ja trotzdem irgendwo auch immer noch die Chance da, dass er einfach mal auch eine 50er-Kombination am Stück raushaut. Und dann ist der Gegner vielleicht ja auch down so, ne? Dann, bei solchen Random-Klassen so, da ist halt irgendwie immer so eine gewisse Chance vorhanden, so, ne? Ja. Ja, Leute, das ist halt das Projekt, ne? Das ist das Ding. Keine Ahnung, wie lange das gehen wird. Ich halte euch auf jeden Fall auf dem Laufenden. Und ich hatte ja gesagt, es werden jetzt erstmal soweit keine Videos kommen zu EU1. Das war jetzt nochmal so meine Ankündigung für das Projekt, dass ich das auch nicht vergessen habe und dass ich jetzt vor allen Dingen auch einen Gegner gefunden habe, der mir gefällt und der auch passt für die Challenge. Und das ist natürlich eine sehr dekadente Sache hier. Das muss man mal einfach so sagen, ne? Das muss man mal so festhalten. Das ist natürlich was ich privat aus eigener Tasche so in der Art und Weise nicht finanzieren würde. Aber wie ihr ja wisst, sind Content Creator, zumindest, ne, also nicht alle, aber manche sind halt eben gesponsert und bekommen halt zu einem gewissen Teil halt auch eben Pilze. Das sollte ja jetzt mittlerweile kein Geheimnis mehr sein. Nach einer Zeit häuft sich das halt eben so lange an, ne, bis zu einem gewissen Grad, dass man halt eben hin und wieder mal so ein paar Tries hier machen kann. Und wie gesagt, nehmt euch da bitte kein Beispiel dran. Das ist null förderlich, weder für euren Geldbeutel noch für das Spiel selbst. Gebt die Pilze bewusst und sinnvoll aus, falls ihr überhaupt Pilze ladet. Nutzt sie für den Greifendrachen, nutzt sie für die Abenteuerlust. Das sind die 2 wichtigsten Sachen, womit ihr über Long Term am weitesten kommt. Wenn ihr wirklich noch crazy sein wollt, dann nutzt das noch für ein Glücksrad oder so. Aber alles weiter weg. Also alles obendrauf ist halt eben Bonus, sag ich mal, ne? Man kann sich auch mal, klar, ein bisschen was gönnen hier und da mal zum Legendary-Event und so, ne? Das ist ganz klar, das kann man machen, aber alles halt eben in euren Ermessen, ne? Und da muss halt jeder für sich selbst wissen, was für ihn halt eben gut ist und nicht gut ist, ne? Es spricht auf jeden Fall nichts dagegen, für sein Hobby Geld auszugeben. Und ja, da braucht ihr euch nichts auch einreden lassen, wenn andere sagen, für den Scheiß gibst du hier so und so viel Geld aus oder so. Ne? Das ist natürlich Quatsch mit Soße. Ne? Da braucht ihr kein schlechtes Gewissen haben oder so. Jeder hat ja seine Hobbys, ne? Und die sind mal mehr, mal weniger teuer. Ich persönlich, wenn ich jetzt noch mal neben Shakes and Fidget als Ausgabe noch mein anderes Hobby sind halt eben Parfums und so, da gebe ich halt auch schon recht viel Geld aus, würde ich mal behaupten. Aber halt alles in einem Rahmen, wo man sagen kann, das kann man sich mal leisten. Das haut mich jetzt hier nicht aus der Bahn. Wie ein schlechter Bowling-Spieler eine Kugel, so, ne? Das ist so. Und deswegen kann man das auf jeden Fall mal machen. So, ne? Also da spricht definitiv nichts dagegen. Aber, wie gesagt, das ist halt eben euer eigenes Geld und das, was wir halt hier auf den Servern bekommen, das sind halt eben Pilze, die wir halt eben als kleines Dankeschön dafür bekommen, dass wir halt eben Content für das Game halt produzieren, wodurch ja dann quasi indirekt Leute eventuell auf das Game aufmerksam werden und wir halt einen Mehrwert schaffen für Shakes and Fidget. So, ne? Und ja, das Ding ist ja, dass ich mit Shakes and Fidget halt eben einfach so, just for fun, vor vielen tausenden Folgen angefangen habe. Und das Sponsoring ja dann erst später irgendwann, ohne zu fragen, das Angebot kam. Was ich ja sogar, ich sag's ja immer wieder, Leute glauben mir ja nicht, aber es ist so, was ich ja sogar erst zuallererst abgelehnt hatte. Und dann aber nach einer zweiten Nacht drüber schlafen und viel Überlegungen dann doch zugestimmt habe bei der ganzen Sache. Das ist halt eben der Dank für dieses jahrelange Durchziehen, für den jahrelangen Support, den man halt dem Game gegenüber gebracht hat, so. Und genau das Gleiche auch mit dem Verewigen im Dämonenportal, nicht im Dämonen, im YouTuber-Dungeon, so, ne? Das ist halt eine Sache, die
die ist absolut nicht selbstverständlich. Das ist alles andere als selbstverständlich und da bin ich auch heute immer noch unglaublich für dankbar, dass das überhaupt so machbar ist und dass wir das ermöglicht bekommen haben, so, beziehungsweise ich halt so, ne, durch euch ja, durch die Community, ansonsten ohne euch wäre ich ja nicht da, wo ich jetzt bin und dann wäre ich auch nicht in dem Spiel verewigt worden und wäre da halt jetzt in so einem Game halt als Gegner drin ist, so, ne? Und ihr könnt da gegen mich fighten, Alter, wie cool ist das denn? Ich habe es ja in meinen 1000. Folge-Special gesagt, das ist für mich halt die größte Ehre, die ich bisher so gehabt habe, dass ich schon als kleines Kind mir gewünscht habe, irgendwo mal in einem Game mit integriert zu sein, weil ich Zocker schon seit klein auf bin, ne? Und deswegen halt, ja, einfach, dass das so ein bisschen mein Traum gewesen ist. Und ich da halt zur 1000. Folge schon, muss ich sagen, schon ein bisschen emotional geworden bin. Was sehr, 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 sehr selten vorkommt in der Öffentlichkeit hier auf YouTube und so. Das meiste, also sowas eigentlich passiert mir so nicht vor der Kamera, aber da muss ich sagen, das hat mich schon echt krass berührt irgendwie, ne? Weil man sich halt so Gedanken macht, ey, was ist jetzt, wenn man jetzt eines Tages mal, keine Ahnung, ne, wir wollen es nicht hoffen so, ne, was ist, wenn man eines Tages mal irgendwann passiert es ja, irgendwann ist man nicht mehr da, so, irgendwann sind wir alle nicht mehr da, der eine früher, der eine später, so ist nun mal das Leben, so spielen die Karten, so ist das Schicksal, da kann man, gegen das Schicksal bist du machtlos und was ist, wenn du nicht mehr da bist, so, ne, was hinterlässt du, ne, und ja, für die einen schmunzeln vielleicht darüber so, ne, oh, ja, der redet jetzt so große Töne, obwohl er nur in so einem Browser-Game hier so drin ist, ne, aber für mich ist es halt mehr. Für mich ist es halt eben so ein bisschen ein Stück weit unsterblich gemacht halt eben. Sei es halt auch nur in einem scheiß Browser-Game, so, ne? Sag ich mal in Anführungszeichen, scheiß, ne? Wirklich so, also jetzt so halt spitz gesagt, ne? Sei es einfach nur in so ein Browser-Game, ne? Ist doch scheißegal. Irgendwo hat man seine Spuren hinterlassen, sei es auch nur digital oder sei es eventuell in den Köpfen von den ein oder anderen Leuten von euch oder keine Ahnung. Es ist ja schon so lange her, dass ich das ganze YouTube-Zeug mache und so. Und viele von euch begleiten mich halt schon wirklich seit so langer Zeit und über mehrere Jahre hinweg und manche, weiß ich nicht, durchleben, da war ein sehr knapper Try, durchleben halt eben, weiß ich nicht, die Jugendzeit, das Erwachsenenwerden und so. Und ich mache den ganzen Scheiß ja schon wirklich seit Jahren hier, ne? Seit 2011 habe ich YouTube oder mache ich YouTube-Videos aktiv und ich weiß gar nicht, seit wie vielen Jahren jetzt, 5, 6, 7 Jahren, so keine Ahnung, wie ganz genau, seit 2014, glaube ich, ne? Mache ich halt Shakes and Fidget Content. Und ja, es gibt Leute, die sind da wirklich seit Anfang an dabei und begleiten mich halt eben. Und irgendwo ist man, auch wenn nur für 10 Minuten am Tag, ist man schon so ein Stück weit, das mache ich mir halt bewusst so und da mache ich mir Gedanken drüber so, weil es was Besonderes ist, das ist was Schönes so, ne? Das ist schon ziemlich, ja, weiß ich nicht, ich kann es nicht begreifen so, ne? Man begleitet die Leute so ein Stück weit mit auf ihrem Weg. In ihrem Tagesablauf wird man hier und da mal, das lese ich immer wieder, wird man integriert, dass Leute quasi die Zeit aufbringen, ihre wertvolle Zeit, ne, muss man ja auch sagen, und die Zeit wird ja immer wertvoller heutzutage und immer schnelllebiger und die Leute bringen trotzdem die Zeit auf, um halt eben am Tag die 10 Minuten zu finden, um mich halt in ihren Alltag so ein bisschen mit einzuintegrieren oder halt Teil davon zu sein und irgendwo finde ich das ziemlich beeindruckend alles, ne? Das ist so auf jeden Fall meine Sicht der Dinge zu dem ganzen Thema. Ich finde es ziemlich überwältigend auf jeden Fall. Ne? Ob man das jetzt nachvollziehen kann oder nicht, das könnt wahrscheinlich jetzt nicht viele von euch beurteilen, weil dann müsst ihr eventuell auch in der Rolle drin sein, in der ich drin bin, so. Und dann kann man es vielleicht ein bisschen besser nachvollziehen. Aber für mich ist es zu 100% so. Und das finde ich halt sehr schön und sehr cool auf jeden Fall. Und bedanke mich, dass ich euch da auch so ein Stück weit begleiten darf, ne? Und ihr halt auch mich weiterhin begleitet, so, ne? Ja, Alter, wir haben es jetzt hier 20 Minuten.
wo wir hier den Drachenschrein hier, ich wollte eigentlich gar nicht so langes Video machen, aber jetzt haben wir uns hier verquatscht ein bisschen. Aber ich hoffe, das ist auch in Ordnung. Ja, ich glaube mal, in der Folge sollte der Drache jetzt nicht liegen. Allerdings werden wir ihn weiterhin attackieren und ich werde euch, wie gesagt, auf dem Laufenden halten, wenn er eines Tages mal down ist. Er ist machbar, wir haben es gesehen, es dauert halt eben nur ein bisschen so, ne? Und wenn er irgendwann mal fällt, dann werde ich euch den Try zeigen und dann werden wir uns auch den gemeinsam das erste Mal dann anschauen. Also ich werde den Try nicht ohne euch das erste Mal anschauen. Sobald er down ist, mache ich das Video dazu. Und ja, aber heute soll es das erstmal soweit gewesen sein. Meine Hand tut jetzt auch schon weh vom Enter drücken hier. Und ja, wenn ihr bis zum Ende hier gewesen seid, dann würde es mich auf jeden Fall sehr freuen. Und bedanke mich dafür, dass ihr hier bei den kleinen Talk mit dabei gewesen seid. Ich wünsche euch noch einen super schönen Tag. Bedanke mich fürs Zuschauen, ne, und fürs Mitbegleiten. Falls der ein oder andere von euch da draußen noch nicht irgendwie Abonnent sein sollte oder so, lasst gerne ein Abo da, es ist kostenlos. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen und mich supporten. Und ja, ihr wisst ja auch, ne, dass ich ja immer noch das ein oder andere kleine Geschenk für euch parat habe, obwohl ich natürlich auch weiß, dass die meisten ja auch die Videos gucken, ohne irgendwie any Codes in die Kommentare zu schreiben oder so. Ne? Any Codes? Wann kommt wieder ein neuer Code? Ja, nee Leute, das war's soweit. Das Video geht schon viel zu lang. Ich bedanke mich, ich wünsche euch einen super schönen Tag. Passt auf euch auf. Ne? Liebe Grüße an jeden einzelnen von euch. Haut rein und bis zum nächsten Mal.